Ja, wo, Alter! Schau mal, der Killfeed! Mein Oh mein Gott, ich hab zwei down! Zwei sind down gewesen, die ist down gewesen, ist nochmal einer. Twitch auch down gewesen. Letzter Schuss. Mein Gott! Beim letzten hast du dezent verhängt. Hure Glück gehabt, ich hab hure Glück gehabt. Alter, schau mal, Ja, aber mit dem 12-3. Maestro ist hure geil da auf der Map. Alter, ist es abgegangen. Jawohl, bloß gemacht. Magazinwechsel. LOL! Vier! Ich hab vier geholt! Zieht er rein! Alter. Ich habe den zwei mit der Knarre weggeholt, der ist in der Blockmatik den Move geholfen. Trrrra. Vier geholt! Bam! Alter. Jawohl, weil die sind genau dort reingekommen, wo ich die Frostmatte geplaced habe. Rechts von mir Genau sind da, zwei ja. reingekommen und dort sind zwei Nein, reingekommen. nein, nein, nicht da, nicht da, nicht da, da. LOL. Ich kann gar nicht den wollen killen, LOL! Ja, ich decke. Entschärfer ist online und aktiv. Ja, scheißegal. Hast du noch Tracks? Hast du noch Tracks? Hangst du? Gut. Kommen wir hinaus, kommen wir hinaus. Ein verbleibender Operator vom eigenen Trupp. Ja. Verbleibender Gegner. Mission erfolgreich. So geil! So geil! Ich verarzte dich. Geile Sieg! Geile Sieg! Nein, jetzt bin ich blendet, du bist doch ein Wichser! Boost! Genau, nein. Nicht länger in deinem Besitz. Nur noch einer vom eigenen Trupp. Na toll! Nur wegen dir! Komm, Ash, komm. Letzter verbleibender Gegner. Jawohl! Wir haben noch gewonnen, Mann! Zurück für eigene. So gut! So gut! Sauber. Warum habe ich jetzt von Anfang an so da hinten spawnen, Alter? Ein Gegner verbleibt. Oh, schön. Bereit machen. Klar ist er da noch. Ist so klar, dass er da hockt. Ist so klar gewesen. Oh, nice. Nein, Mann. Thermite hat mein eigen Run-Hole, Rotation Hole benutzt. Alter, Mann. Wenn ich den geholt habe. So. Nein, lol. Nice, geil sich. Sofort verlassen. Ah, die Twitch. Schau, Ah, jetzt die kommt immer Twitch. 120. Okay, jetzt kommt der Push des Jahrtausends, Mann. Und jetzt gehst du richtig schön reinficken und machst ein Ash Ace. Ja, ich habe mit der Ash Aber du hast ja die noch gar meisten keine Aces Kills. gemacht. Nein. Ich habe noch keine Kills. Und 4 Assists, hey. 1 Minute 37 Sekunden später. Werfer Blendgranate. Nicht da. Lade nach. Sprengbereich räumen. Ich kann immer noch essen, ich kann immer noch essen. Ja, ich habe einen Kill gemacht. Aufgeflogen. Die Bombe wurde lokalisiert. Oh, Panik. Ich habe gleich keine Munition mehr, scheiße. Gespottet oder was? Lademagazin. LOL! Predicted Ace! Nein, du blöde Wichser! Du blöde Wichser! Ich melde dich jetzt. Ich melde dich jetzt. Schau, nein, schau das an, schau das an, schau das bitte an. Alter, ich hätte geaced! Hättest du mir doch gesagt, wo er ist, ich hätte geaced! Hättest du dich doch killen lassen! Fick dich, nein! Ich hätte geaced, du blöde Wichser! Jetzt habe ich gerade einen gesehen. Nachladevorgang! Haupteingang Nomad weg. Und nochmal eine weg. Keine Ahnung wer. Dort ist Ding gsi. Ah, wie heißt sie? Hibana. Ich habe sie nur angehittet. Wo vor dem Eingang oder was? Bei der Tür dort. Ja. Ich sehe. Nein, Mann! Ich bin doch auf ihrem Grind gsi, Alter! Die scheiß Hibana, Mann! Von B-Bomben oder was? Ja, Fenster. Fenster. Ah, Fenster, okay. Ich habe genau da durch das Loch zwar nicht weggeholt. Die Hibana hat fast kein Leben mehr, Alter. Ich habe sie so oft angehittet. Haben einen Was? Entschärfer neben einer Bombe platziert. Ja, die sind dort beim Fenster, haben geplantet. Dann könnten die scheiß Hibana nicht mal killen, Alter. Dumme Fotze. Ah. Entschärfer lokalisiert. Sofort deaktivieren. Letzter verbleibender Sauber, hast du sie. Nein! Was? So knapp! Schaff es nicht mehr. Oh mein Gott. Mann, hättet ihr mich doch gesaved? Warum könnt ihr mich nicht absaven, Mann? Was für Retard Teammates? Alter, er hätte nur müssen aufs Fenster schauen. Ja, hätte nicht ist doch, müssen machen. ist doch klar, dass die mich pushen, wenn ich am Defusen bin. Ist doch sowas von klar. Gott verdammt, Mann. Nein, sorry.